lassen heute diese Colaflasche da explodieren. Dazu braucht ihr ja eine Colaflasche, am besten Coca-Cola, Mentos, am besten Minz und ihr braucht Stroh. Wir haben jetzt von meinen Rennmäusen was genommen. Ja, ihr müsst die Colaflasche aufmachen. So ungefähr bis hier ausschütten. Das mache ich mal. Auf dem Boden am besten. Noch weiter. Gut. Dann glaube ich wieder zumachen. Nein. Auflassen jetzt. Hier, Kameramann, hältst du mir kurz? So. Das Stroh reinstopfen. Das wird ein bisschen dauern, glaube ich. Schön, dass es ganz doll bedeckt ist. Ich darf die Cola von oben gar nicht mehr sehen. Überhaupt nicht, da darf keine Cola durchkommen. Das kann man ruhig alles nehmen, bis es so knapp bis zum Deckel geht. Ich halte mal die Kamera. Funktioniert gerade nicht. Das funktioniert eigentlich ganz gut, aber da darf wirklich keine Cola mehr durchkommen. Müsst ihr das gucken. Aber bis die Flasche explodiert, dann müsst ihr ein bisschen warten, aber keine Sorge. Wenn der Stroh drin ist, explodiert es noch nicht so. Ja, also das ist eigentlich ganz leicht, das zu machen. Oh. Ja, dann, halt du mal wieder, braucht man das Mentos, sieht man's. Jetzt die Packung aufmachen. Da muss noch ungefähr so 5, 6 rein. Oben auf das Stroh. Dann noch rein ruhig. Man kann, glaube ich, schon übertrieben machen, umso besser ist es dann. Die ganze Packung vielleicht, ja, kann man machen. Wenn man es erstmal ganz klein möchte, kann man auch mal 5 oder so. Aber wir machen die ganze Packung. Wir machen es hier am besten am Rhein. Ganz gut, weil es sind nicht so viele Leute, also nicht an dem Nummer hier an der anderen Seite noch 2, 3 Mentos. Kommt niemand. Gut, also ihr müsst echt achten, dass niemand kommt. Ja, ihr macht es lieber nicht da, wo Autos lang fahren, weil die können sich echt erschrecken, das kann Schaden machen. Das ist ganz schlecht. Jetzt unten der Boden aufgegangen, aber umso besser. Einer ist noch drin. So. Warte. Dann müsst ihr die Flasche zumachen. Warte. Aber die darf wirklich nicht umkippen.
Also sie ist explodiert, wir mussten aber mit Steinen nochmal nachhelfen. Also es hat geklappt. Hier ganz viel Matsch. Alles mit Cola klebt. Hier ist noch ein Mentos, hat es überlebt. Da. Ja, aber das war eigentlich schon ganz cool. Den Kameramann hat es voll erwischt, weil er hat auch einen fetten Stein drauf geschmissen. Ja, aber das war's dann für heute. Wenn euch dieses Video gefallen hat, lasst doch bitte ein Like da. Tschüss!